Fast starren groß ist der Kernbeißer. Kopf und Bauch sind orangebraun gefärbt, das Kinn ist tiefschwarz. Er hat einen kurzen Schwanz und einen auffälligen, klobigen Schnabel, mit dem er sogar Kirschkerne knacken kann. Den Kernbeißer übersieht man leicht, der sich oft hoch in Baumkronen aufhält. Er verrät sich jedoch durch seine Zickrufe.